Habe nun Gesang, Schauspiel und Sprechen und leider auch Stecktanz Durchaus studiert mit heißem Begehr Da steh ich nun, ich armes Weh, bin talentiert wie eh und je Heiße Kabarettistin, heiße Dancingstar Und zieh schon an die 20 Jahre Rauf, herab und quer und krumm Auf den Brettern dieses Landes herum Und sehe, dass wir das eine nicht ticken Ein Schwert zu schlucken und daran nicht zu verrecken